Servus Leit, ich bin's wieder, eier Loisl und der Papa. Da. Da. Papa. Also, mir san ja beim boarischen Grundgesetz, also mir fünf hammer jetzt schon gehabt. Ja, schnell. Mir san mir. Wenn's ka Knödel is, dann is nicht gesse. Wenn's gar kein, ja. Ja, passt schon. Ja, gut, ja, ja, passt schon. Weiter. Ja, man soll's nicht übertreiben. Schneller. Man soll's, ja, passt schon. Haut schon. Ja. So. Also das is nebenbei ka Grundgesetz, aber der Papa kriegt das net richtig hin, aber das dauert zu lang. Das is a Katastroph, das Ding zum Lernen, das sag ich eich. Macht keinen Spaß net, aber ich tu's ja, weil ich mei Papa is. Und was kommt jetzt? Jetzt dann kommt das sechste Grundgesetz, das boarische, das lautet. Das is ganz wichtig, was der Papa nach wie vor net schnallt. Net gschimpft is globt gnua. Hochdeutsch. Hochdeutsch. Ich soll übersetzen. Ja, was das bedeutet. Vielleicht sind ja Zuschauer dabei, die was das nicht wissen. Ach so. Nicht geschimpft ist gelobt genug. Ja, und jetzt auf Boarisch. Net gschimpft is globt gnua. Noch einmal. Nit geschimpft. Nit, nit, wer sagt denn nit? Nett geschimpft. Nett, nett geschimpft. Nett geschimpft. So ein Schmarrn. Wer schimpft denn nett? Du nicht. Net, net. Net geschimpft ist gelobt genug. Gschimpft. Das G, E, das E lass weg. Gschimpft. Net geschimpft. Net mit zwei I, net. Net gschimpft, ohne I. Net gschimpft ist gelobt genug. Ist das richtig? Noch einmal. Okay. Net mit Doppel-E ist geschimpft genug. Na, jetzt hab ich. Was ist denn das jetzt? Du bringst mich ganz raus. Ach, geh, Schmarrn. Sag's noch einmal. Ich kann ja nix dafür, dass du wieder nix merken kannst. Das liegt bestimmt an dem Alter, muss man ja echt dazu sagen. Also sag jetzt noch einmal. Net geschimpft ist Gschimpft, keiner sagt G. Net gschimpft ist gelobt genug. Gnua. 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 Gnua mich net an. Also, net gschimpft is globt gnua. Ja, das stimmt. Ja. Der Papa schnallt es noch net so ganz da, wie das in Bayern läuft. Doch. Naja. Wenn du mich nicht anschreist, ja, soll ich das schon als Lob empfinden, oder? Ich schrei gar nie net. Na ja, du sprichst halt laut. Ja, gar net. Ja, ich sag halt, wenn mir was net passt, oder? Darf ich das net? Doch, doch. Ja, dann gehn mer mal zum nächsten Gebot, dann siehst das schon. Ha. Na bravo. Ja, das wird nur lustig, ich sag dir. Ja. Mach mir keine Angst. Also nachher, Servus, eier Loisl. Und euer geplagter Baba. Bist jetzt du eigentlich mein Papa oder der Papa von der ganzen Nation? Du bist auch, bist du mein Loisl oder bist du der Loisl von der ganzen Nation? Lassen wir das. Gut, also dann, Servus. Servus.